noch da ist. Es freut mich, wenn Sie begeistert mitmachen, dann habe ich auch das Gefühl, dass Stammtisch auch anderen wichtig ist. Rina ist da immer, Anjali ist da immer, Divya, also diese alle Freunde kommen begeistert immer und machen mit. Und heute haben wir auch ein Thema, das heißt, brauchen wir Schönheitsideale? Ja, vielleicht oder gar nicht. Darüber wollen wir heute diskutieren. Wir alle haben unsere Lieblingsschauspieler oder vielleicht Sportler oder ich sollte nicht sagen alle, aber viele vielleicht schon. Ja. Okay. Ja, wer beginnt? Natürlich, wir alle wollen schon aussehen, ne? Und dann brauchen wir, wenn jemand etwas uns empfiehlt, wir würden gerne. Wir alle wollen wirklich Anerkennung in der Gesellschaft oder sowas. Und wenn jemand uns empfiehlt und wir benefitieren, das ist wunderbar. Ja, wer will dazu was sagen? Vielleicht? Ja, gerne. Ja, guten Tag alles. Ich spreche über heutiges Thema, Schönheitsideale. Eine Schönheitsideale ist immer eine gute Idee zu erfolgen. Sie begeistern uns, um Erfolg zu erreichen. Wir brauchen eine Schönheitsideale in unserem Leben, weil es uns nach dem Ziel und nach dem Leben motiviert. Meine persönliche Erfahrung, ich habe keine insbesondere Schönheitsideale in meinem Leben, aber ich verfolge Sadhguru und Gaur Gopal Das, weil sie das Leben oder Lebenszyklus schön beschreiben. Situation in meinem Heimatland. Ich habe gefunden, dass Leute verfolgen die Schönheitsideale je nach ihrem Interesse. Einige Leute verfolgen Herrn Ambani, Herrn Tata, Elon Musk. Andere Leute folgen vielleicht Gurus oder Schauspieler, Schauspielerinnen in ihrem Leben, damit sie selbst motivieren oder um selbst zu entwickeln. Vorteile sind, Menschen lernen, Hürden zu meistern, also Menschen lernen, Eigenschaften vorzuhaben. Man kann beste Version von selbst werden. Viertes, man kann von Fehler lernen. Die Nachteile sind, Leute ändern selbst wie ihre Schönheitsideale. Sie verlieren eigenen Persönlichkeit. Zweites, Schönheitsideale haben negativ Einfluss auf. Ja, das ist von meiner Seite. Danke. Aha, sehr gut. Also du hast recht, also wir sind alle unterschiedlich, unterschiedlicherweise verhalten wir auch, natürlich. Und dann kann man sagen, vielleicht würde man auch Schönheit richtig definieren. Was ist schön? Was für sie schon ist, ist mir vielleicht egal. Ich sehe Schönheit also irgendwo vielleicht anders. Das kann auch sein. Also deshalb haben wir auch unsere Ideale auch unterschiedlich. Ein Guru oder vielleicht, ich weiß nicht, ob ein Guru Schönheitsideal sein könnte. Aber das heißt, man also ist egal. Man braucht vielleicht keine solche Ideale. Nächste Person. Bitte schon. Shikha. Gerne. Okay. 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 Wer will? Nach Schönheit. Okay, na Khushi Shikha ist da. Khushi, bitte schon. Gerne. Ja. Nach Schönheitsidealen müssen die Frauen körperlich attraktiv sein. In meinem Heimatland ist es ganz normal, dass die Menschen Frauen mit heller Teint mögen. Die Produzenten der Filmindustrie besetzen auch helle Schauspielerinnen. Aber an diesen Jahren ist die Situation ein bisschen verbessert. Wir haben einige Schauspielerinnen und sie haben dunkle Hautfarbe, aber sie doch bekommen Vorreiterrolle in indische Filmen, zum Beispiel Radhika Apte. Situation 2. Früher haben wir eine Reklame von Fair and Lovely angesehen. Durch den Protest die Bevölkerung hat die Firma den Namen des Beauty-Produkts gewechselt. Der neue Name des Beauty-Produkts ist Glow and Lovely, aber nicht Fair and Lovely.
Jetzt spreche ich über die Nachteile. 1. Schönheitsideale mag die Frauen auf außer Schönheit zu setzen. Es mag die Frauen und Mädchen unzufrieden mit ihrem eigenen Körper und Haut. Viele Mädchen vergleichen sich vor Schönheitsideale und es macht sie traurig und gereizt. Jetzt sage ich meine persönliche Erfahrung. Ich fühle mich auch traurig und eifersüchtig, wenn ich diese Schönheitsideale im Internet gesehen habe. Für 2 Monate habe ich auch im Fitnessstudio gegangen, weil ich körperlich fit sein wollte. Am Ende möchte ich sagen, dass wir Schönheitsideale gar nicht brauchen, weil es negativen Einfluss auf Frauen hat. Danke. Alles klar. Also man fühlt sich manchmal eifersüchtig. Das akzeptiert man auch. Ja, das ist im Alltag so. Wir sehen und dann wir wollen auch schöne, natürlich, Haut. Wir wollen auch attraktiv. Wir wollen vielleicht andere anziehen. Das ist wirklich hilfreich vielleicht. Okay, jetzt Shikha. Sie sind dran. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Meiner Meinung nach, man braucht keine Schönheitsideale. Die Idee der Schönheit verändert sich ständig. Heute ist sie inklusiver als je zuvor. Wenn wir als schön empfinden, ist ein Spiegelbild unserer Werte. Jetzt ist eine umfassende Welt entstanden, in der wir alle schön sind. Heute sehen wir in der Modeindustrie Menschen mit unterschiedlicher Hautfarbe, unterschiedlicher Körpertypen, Übergewicht oder Untergewicht, egal. Menschen mit Vitiligo, Menschen ohne Haare, Menschen mit Down-Syndrom, behinderte Person, Menschen mit grauen Haaren und Falten. Wir bewegen uns auf eine Kultur zu, in der jeder als schön gilt. Jeder ist willkommen, jeder ist schön. Sie können selber entscheiden, wie sie aussehen möchte. Ich denke, jede Person soll eine Wahl haben, wie er aussehen möchte. Fit oder Übergewicht oder das ist für mich egal. Danke. Sehr schön. Ja, Sie haben andere Meinung. Natürlich, das könnte auch so sein. Wir alle haben vielleicht unterschiedliche Erfahrungen, aber ich habe das bemerkt, dass Jugendliche, mindestens diese Jugendliche, also immer mehr Jugendliche wollen eigentlich schon aussehen, fit bleiben und das Leben wird dann vielleicht nach ihnen gut. Wir alle sind in der Suche nach dem Glück, aber dann wir denken, oh, wenn ich ein bisschen noch schöner, egal wie schön sie aussehen, aber trotzdem will man noch schöner sein. Herr Saini, ich denke, es ist auch eine kulturelle Dinge. Zum Beispiel, wenn man in einem europäischen Land lebt, dann wir normalerweise sehen, dass Leute sind braun. Zum Beispiel indische Leute sind sehr exotisch, in Lateinamerika auch und auch in Europa. Aber in Indien es ist komplett anders. Vielleicht ist es wegen Kolonialismus oder was, dass man mag nur Menschen mit weißer Hautfarbe. Klar, also wir sind dunkelhäutig und wir mögen dann hellhäutig sein. Das ist so. Das Gründe sind ja vielleicht viele und alle wollen auch nicht eigentlich. Viele sind damit zufrieden, wie sie sind und das ist auch gut so. Man kann nicht eigentlich anderen vielleicht also richtig folgen, man muss auch nicht. Aber Gründe gibt es viele. Aber interessant, also Sie sagen, wie die Menschen vielleicht im Westen denken. Gaurav und Anjali sind dran. Wer ist zuerst? Bitte schon. Ich habe nur eine Frage, weil ich heute nicht so viel sprechen will. Und besonders will ich Kushi fragen, weil sie über Glow und Lovely gesprochen hat. Meine Präsenz ist die Welt so groß, dass mir ist es egal, was die anderen nachdenken oder woran sie denken. Und wenn es auch fair und lovely war,
hat es einige Leute gar nicht beeinflusst. Zum Beispiel, wir haben nicht über eine Person eine Entscheidung getroffen, wenn sie nicht weiße Haut hat. Und es für uns egal war. Diese Produkte waren nur für die Menschen, die nur über ihre Haut glauben oder darüber sorgen. Und ja, ich will immer sagen, dass Freiheit zu verringern. Und ich meine diese Leute, die gegen etwas protestieren, weil es Haut vorsieht, ist auch dumm. Weil jede Person hat ein Recht, etwas zu kaufen. Und ja, ich bin einverstanden mit der Idee, dass wir sollen keinen Rassismus abarbeiten und darüber sollten wir nicht diskutieren, aber warum sollen wir ein Unternehmen zwingen, ihre eigenen Produkte nicht verkaufen zu lassen, nur weil einige können nicht damit einverstanden sein. Alle haben ihre eigenen Rechte. Wenn sie das nicht kaufen will, einkaufen will, ist das auch egal. Das ist auch okay. Aber solche Dinge, zum Beispiel ein Movement zu leiten oder Protest zu machen, dass ja, fair und lovely ist nicht gut und das weiß, dass wir brauchen weiße Haut. Damit kann ich nicht einverstanden sein. Das verstehen Sie nicht. Okay. Ja, Ja. Ich bin nicht ein Anhänger für weiße Haut, aber jede Person oder jede Firma hat ein Recht. Sie haben auch Recht, wie ich habe. Und ich kann meine eigene Meinung vorheben und das kann ich am ersten Platz nehmen. Darf ich das fragen? Haben Sie Fair and Lovely zu Hause? Nein. Okay, kein Problem. Das war persönlich. Habe ich einfach gefragt. Ja. Warum soll ich nur ein Produkt unterstützen, weil ich das habe? Ja, das ja. ist okay. Und warum soll ich das hier sagen? Warum? Auch wenn ich habe, warum soll ich das hier sagen? Weil sie gesagt hat, dass Fair und Lovely ist jetzt Glow und Lovely. Und das weiß ich habe das gehört, dass eine Frauen hat sie haben dagegen protestiert Ja, das und ist. sie haben diese Firma gezwungen, den Namen zu verändern. Das ist uns egal, aber Ich kann ja. das nicht verstehen. Aber meine Frage ist an Kushi. Warum? Deine Frage ist so groß, das ist komplett eine Meinung und du sagst, das ist nur eine Frage. Ja, aber Kusi würde vielleicht antworten. Ja. Dafür. Ja, Kusi, bitte schon. Kusi sagt etwas. Das war nur ein Beispiel. Alles klar. Okay, das ist nur ein Beispiel, Gaurav. Das Okay? war nicht meine Meinung. Hat einen Grund. Deswegen hat meine Frage auch einen Grund. Okay. Das Beispiel hat einen Grund. Richtig. Meine Frage ist an deinen Grund. Alles klar. Ich habe nicht protestiert. Nein, ich meine nicht. Er sagt über eine Frau. Er sagt über eine Frau, nicht ja über dich. Du hast diese gleiche Meinung, dass die Haut hat einen Einfluss über etwas. Nicht nur Haut. Also man sagt nicht nur Haut, sogar die Kleidung machen Leute. Sogar also hunderte Sachen gibt es da im Thema. Aber momentan, ja. Meinetwegen ist das ganz okay. Die Welt ist so groß, jede Person kann eine eigene Auswahl haben. Das Ja. ist okay. Natürlich, das ist schon okay. Wir sollen nicht Rassismus üben, aber Radikal muss man nicht sein, auch ihre natürlich. eigene Freiheit. Klar, Wenn sie uns nicht vorsehen, ist das auch okay. genau, Das ist eine freie Welt. total, Freie Welt. richtig, einverstanden. Und Anjali, Darf ich das antworten? Okay, nein. wer Ja, ist bitte. Shikha, du willst dazu was sagen?
Okay, Ich Shikha denke, zuerst und dann Anjali. Bitte. Okay, ich denke, in Indien Leute verfolgen Helden. Wenn jemand promotieren eine Brand wie Fair and Lovely, viele Leute sind arm oder sind nicht gut gebildet, sie verfolgen das blind. Okay, ja, jeder hat eigene. Wenn jemand weiß ist, das ist okay. Wenn jemand ist dunkel, das ist auch okay. Aber wenn wir promotieren das im Fernsehen, das hat viele negative Perspektive, auch beim Arbeit, auch im Modeindustrie. Es war so vorher, dass in Fernsehen, in verschiedene Series oder so, man wollte nur Weißleute haben. Und auch beim Arbeit, zum Beispiel in Salon oder wo es gibt viele Kunden, wie sagt man, Customer. Ich meine, wo Ja, ja, wir ich sprechen verstehe, mit was du Kunden, willst. ja, dann man wollte nur Frauen haben, wer sind sehr untergewicht oder nicht übergewicht oder so. Deshalb, ich denke, wenn Leute protestieren, sie haben auch einen Grund. Es ist okay, ja, Rassismus, wie Sie haben gesagt, Sie sind gegen Rassismus, ich verstehe das, aber wenn wir machen etwas im Fernsehen, wir leben in einem Land, wo viele Leute sind dunkel und sie könnten nicht eine Brand wie Fair and Lovely promotieren. Meiner Meinung nach. Klar, richtig. Und Anjali, was sagst du dazu? Anjali, du bist dran. Ja, Bitte. in meiner Meinung brauchen wir Schönheitsideale, weil wir viele Dinge lernen können. Zum Beispiel, wie kann man fit sein oder wie kann man stark werden, warum richtig Essen ist Gewohnheit oder wie kann man konzentrieren und motivieren und so weiter. Aber wir sollen das Schönheitsideal nicht aufgrund der Genossen, Farbe oder der Nation unterscheiden. Ich folge auch Shilpa Shetty. Aha. Aber ich lerne das täglich Yoga, aber Üben ist wichtig. Jemanden möchten Schönheit idealer werden. Ich auch. Heutzutage, das ist ein interessantes Thema, aber heutzutage sehe ich viele Werbung von Schönheitsleuten. Sie sagen das, sie benutzen das Creme und sie werden sehr hell oder ihre Haut werden stehren und wir kaufen das Produkt. Und manchmal haben wir negativen Effekt. Das ist meine Meinung. Und wir haben auch Vorteile, aber in meiner Meinung, wir haben negativen Effekt. Wir haben viele Schönheit-Werbung und ihre beiden sind wichtig. Schönheit, Superstition und Gehirn, nicht nur Hautfarbe und Nationalität. Aha. Wann Sie schon People schauen, bekommen Sie mehr Wichtigkeiten. In der Gesellschaft, viele Leute kommen näher und sagen, Sie sind so schön und sprechen Sie mit dir mehr, wann Sie schon schauen. Aber für mich nicht nur draußen Schönheit wichtig, aber auch inner Schönheit auch wichtig. Das ist alles, was ich möchte sagen. Danke. Sehr schön. Also Shilpa Shetty und nicht Kajol. Alles klar, das ist ja persönliche ja, Entscheidung. Und was sagen die anderen Freunde? Natürlich, wenn sie sagen, dass wir brauchen, da haben sie auch recht. Es gibt vieles, die wir also im Alltag vielleicht davon nicht Bescheid wissen. Und wenn Sie der Prominenten oder Ideale etwas sagen, dann merken wir, aha, es gibt auch vorteilhaft. Das ist ein anderes Thema, dass Sie nur also ausgewählte Teil, also über etwas Bestimmtes sprechen und davon Geld verdienen. Das ist ja ein anderes Thema. Aber es gibt ja natürlich auch einige Informationen, die wir im Alltag vielleicht davon wir nicht Bescheid wissen. Und sie informieren uns richtig.
vielleicht. So benefitieren wir auch. Okay? Nächste Person. Klar. Was sagen die anderen? Haben sie auch ihre Idole oder sie sind also ganz zufrieden mit sich selbst und brauchen gar keine? Es gibt so viele heutzutage, wir haben eigentlich, wenn wir über Schönheitsidealen sprechen, dann sprechen wir natürlich auch über die Markenprodukte. Und heutzutage, ich wohne in Jaipur und hier gibt es auch so viele Markenprodukte. Egal Kleidung, Parfüm oder vielleicht Armbanduhren oder Brillen und überall sehen wir bestimmte Marken. Und diese Schönheitsideale, sie verkaufen das indirekt eigentlich. Durch ihre Werbungen werden sie überall verkauft und sie verkaufen sich wirklich richtig aus. Also so viele Einkaufszentren gibt es da und in diesen Zentrums verkauft man sie wunderbar. Die Menschen wollen also immer mehr solche Produkte kaufen. Und wer entscheidet eigentlich? Wer empfiehlt uns diese Schönheitsidole oder Ideale? Sie empfehlen uns. Und dann, es gibt, wie jemand schon gesagt hat, in Indien gibt es auch viele Personen. Viele sind eigentlich Analphabeten oder ungebildet oder vielleicht sie sind nicht sicher, sie sind verwirrt, wenn sie also zum Beispiel Kleidungen kaufen wollen, dann haben sie also schwere, sie können eigentlich nicht einfach, sie haben immer Schwierigkeiten zu wählen und dann denken sie, aha, also Shilpa Shetty sagt das sollte gut sein oder Amitabh Bachchan vielleicht und diese Weise treffen sie eigene Entscheidungen. Das ist auch dann die Wahrheit, natürlich. Klar, noch jemand? Sagen Sie, Freunde, Ihre Meinung? Ja, Shubham ist dran. Gerne wollen wir das hören. Okay, heutiges Thema ist, brauchen wir die Schönheit. Das Thema habe ich wirklich nicht richtigerweise verstanden. Vielleicht, aber trotz versuche ich etwas darüber zu sprechen. Brauchen wir alles, das wäre besser, aber brauchen wir die Schönheit oder nicht? Das ist keine richtige Rede. Und die Schönheit bekommt man von der Geburt an. Und wir alle sind schön, weil unsere Natur und die Erde, die Grundelemente des Planets, alle sind schön. Und wir können nicht sagen, dass es ist schön und es ist nicht schön, oder wie sagt man, gut oder böse. Da in der Natur wir alle sind anders und sehen anders aus und unsere Gewohnheiten, Lebensgewohnheiten, unser Geschmack, unsere Persönlichkeit, unsere Gedanken, alles, wir machen etwas anderes. Aber trotz in der Markt gibt es einen Trend, berühmt zu werden oder schön zu sein oder etwas Besonderes zu machen oder immer in der Zeit zu sein oder bedeutet immer in der Mode zu kommen oder in neue Mode herauszubringen. Das geht alles um die Markt und alles geht um die Werbung. Ja, brauchen wir Schönheitsideale? Ja, das brauchen wir nur, wenn es geht um die Werbung. Aber im ganzen Leben oder in unserem alltäglichen Leben brauchen wir nicht die Schönheitsideale, gar nicht, weil die wichtigen Maßstab gibt es nicht. Wichtigen Maßstab haben wir nicht. Und wir können es auch nicht sagen, dass ist perfekt ideal. Die perfekt, den Begriff hat keine richtige Lösung oder Entschlüsselung. Niemand ist perfekt, wissen wir alles das. Aber trotz, wenn es um die Werbung geht, dann solche Ideale oder solche berühmte Personen oder Schauspieler oder Schauspielerinnen
kommen in unserem Gedächtnis. Aber und solche Werbung und in der Werbung spielen die bunte Farbe oder Multifarben eine wichtige Rolle und eine Hautpersonal, die über Schönheit spricht oder die sehr hellhautige oder hellhautige ist und solche Produkte werden an der Kunden beeinflussen und die bewerben solche Image einer Schauspielerin oder eines Schauspielers und Lebensstil oder verschiedene Stimmungen, Assoziationen zu Stimmungen eines Schauspielers benutzen sie und solche Produkte werden auch im Markt im Trend ist oder werden guterweise verkauft. Und ich werde über Nivea Creme sprechen. Wir wissen, dass Nivea ist eine Hautcreme und ist eine deutsche Marke und Nivea, ihre Werbeslogan sagt nur blaue Wunder. Die Farbe ist traditionelle Farbe. Nivea Creme, wir wissen alles, dass und das Logo oder Werbeslogan ist ganz einfach schon ist die Identität dieser Farbe und Nivea Creme benutzt keine Schönheitsideale, ihre Farbe, Blaufarbe und Logo und das Öl und die Creme, feuchte Creme sagt alles über diese Marke und das blaue Wunder seit weiß ich nicht, seit 1901. Mehr als 100 Jahren gibt es da. Ja, diese Firma ist sehr tätig, mehr seit 100 Jahren und still benutzen wir. Und die ist die erste Faustcreme, war entwickelt in Deutschland. Wir zurzeit tätig in allen Ländern. Und trotz dieser Firma benutzt keine Haupt- oder Schönheitsideale, aber bei uns ohne diese Ideale verkauft die Creme ist super. Ja, das ist ein Hit. Ja, seine Slogan oder Werbslogan oder Werbspot sagt alles. Sie benutzen Werbspot und sagen nur einfach Wunder. Das ist das Slogan. Einfach schon, einfach Wunder. Und benutzen keine Werbspot oder benutzen keine Schönheitsideale oder Personen. Bei uns benutzen wir Amiji loves Bhukaji oder wir haben auch eine andere Werbung wie zum Beispiel Colgate, eine Frau lächelt oder alte Frau lächelt und bringt ein neues Thema in der Gesellschaft, dass sie heiratet in ihrer Alterszeit. Das ist auch ein neues Thema und welche eine Shilpa Shetty auch mag Yoga Werbung, aber viele Personen oder wie sagt man, Virat Kohli auch mag eine Creme Werbung, welche Creme? Ja, Fair and Lovely Creme Werbung mag der, John Abraham sowas mag und Leute oder Junge beeinflusst daran, werden beeinflusst und sehen sie sowas machen natürlich, dann das macht eine große Wirkung auf der Kunden, auf der Personen und sie wollen gleiche nachahmen. Ob gibt es keine wissenschaftliche Wirkung oder Aufforderung dafür? Ihnen ist normalerweise egal. Sie wollen einfach Geld verdienen. Ja, für Schönheitsideale, ihr Ziel ist anders, aber die Kunden werden total beeinflusst von den Lebensstilen des Hauptpersones und die wissen nicht, welche Auswirkungen davon gibt. Und gibt es natürlich für irgendeine Firma oder irgendeine Marke oder Produkte hat zwei Auswirkungen, gut und schlecht, aber die werden beeinflusst an ihren ersten Sehen und wollen plötzlich das verkaufen und das benutzen, solche Produkte benutzen, aber das ist falsch, gibt es keine wissenschaftliche Beweisung dafür,
aber trotz Horlicks, wir haben Horlicks, das Werbung. Das liegt eigentlich aber nicht an diesen Idealen. Das liegt an uns, ob wir folgen oder nicht. Wir sollten vielleicht so reif sein und selbst entscheiden können. Sir, in unserem Fernsehen werden wir gesagt, dass eine Frau, sie trägt eine weiße Apron und sagt, Horlicks hat solche Calcium-Bitter. Wissen wir das schon, dass die Frau wirklich eine Ärztin ist? Sowas, solche falsche Werbung, sowas nicht gesagt werden. Und Aber- sollte nicht gesagt werden. Und so, es ist für Arztbereich oder Arztbereichs Ideale. Aber für Schönheitsbereichs Ideale haben wir auch. Sie auch sagen, dass benutzen Sie Fair and Lovely, werden Sie hellhäutig in 8 oder 2 Wochen. Aber Sie wollen etwas verkaufen. Sind wir intelligent genug? Können wir selbst entscheiden? Müssen wir das folgen oder kaufen? Das können wir uns das entscheiden. Ist Schleichwerbung, Sir. Das sind Schleichwerbung. Das sind total Falschwerbung. Aber dort gibt es eine wissenschaftliche Beweisung da sein. Okay. Sonst wäre solche Werbungen oder Schönheitsideale nicht verfügbar oder. Also Sie meinen, was alles gezeigt wird, ist falsch. Sie meinen, was alles gezeigt ist falsch und diese Schönheitsideale, Sie verwirren nur uns. Ja, verwohnen nur uns, das ist auch richtig. Sie machen für das Geld oder ihre Lebenskraft auf ihren eigenen Kraft zu tragen, das ist, sie machen ihre Arbeit, aber wissenschaftliche Beweisung bekommen wir, das bekommen wir nicht. Also Sie sind dann dagegen. Wir brauchen keine Schönheitsideale. Das meinen Sie. Es scheint so. Ja, in der Natur gibt es sowas nicht, Schönheit und Schönheit gibt es nicht? Was sagst du, Mann? Es gibt schon. Wir alle sind schon, ne? Begriff, ja, wir alle sind schon, aber können wir sagen, es gibt die auch, die nicht schon sind? Das Konzept nicht, gibt es nicht. Wir alle sind eigentlich wunderschön. Wir sind alle großartig und nur einmalig. Das, Sir, wir Unterschiedlich. sind, was wir sind. Wir sind das, was wir sind. Das Konzept schon und schon, weiß, dunkel, das Konzept gilt es nicht in der Natur. Und wir haben auch gehört, dass wir Menschen sind das schönste Schaffen der Welt. Also vom Gott. Wir haben 2 Ohren und die beiden Ohren liegen hier. Sie passen eigentlich hier am besten. Wir brauchen 2 Augen. Die 2 sind ja wunderbar. Und wir können die ganze Welt so schon auch sogar einander sehen. Wir haben gute Haare, wir haben eine Nase und das ist so perfekt. Wenn wir vielleicht noch 2 Nasen hätten, also hätte das ja vielleicht Problem. Ja. Wäre das ein großes Problem sein. Wir sind schon perfekt und wir sind auch intelligent. So wird das gesagt. Wissenschaftlich bewiesen ist das auch vielleicht. Aber die Schönheit ist da drin, meinen Sie vielleicht. Ich habe ja das Gefühl, Schönheit ist da drin. Wir sollten das auch fühlen. Nicht einfach blind andere folgen. Okay? Und was sagen die anderen Freunde? Bitte schon. Ja, Khushi zuerst und dann Kunal. Bitte Khushi. Ja, es gibt auch einige Schauspieler und sie sind auch gegen die Reklame von Fairness-Produkten. Zum Beispiel Sushant Singh Rajput. Einige Filme wollte ihn 15 Crore Rupiah geben, aber hat für diese Reklame abgelehnt. Okay, hat abgelehnt und dann hat vielleicht Selbstmord begangen. Also dann würde ich nicht sagen, also ich kann das nicht beweisen, aber einige Menschen sind schon, aber vielleicht da drin gestört. Also das heißt, es eine Bilanz fehlt. Es gibt Menschen, die schon aussehen, aber nicht zufrieden sind. Es gibt die Menschen, die vielleicht Geld haben, sie haben also Schönheit, sie haben Anerkennung, aber trotzdem
Ruhe gibt es nicht. Ruhe fehlt. Vielleicht wir brauchen noch was extra. Okay, Kunal, bitte schon, du bist jetzt dran. Ja, ich würde mal sagen, dass die Hautfarbe spielt doch keine Rolle, egal wir eine helle Haut haben oder dunkle Haut haben. Das spielt doch keine Rolle, wir haben Muskeln oder nicht Muskeln, wir haben Haare oder nicht Haare. Das spielt doch keine Rolle, okay? Gar keine? Gar keine Rolle eigentlich. Aber was machen wir? Das spielt eine Rolle. Es gibt auch viele Menschen auf der Erde, die sehr gut aussehen, aber was sie machen, ist sehr, sehr traurig. Sie schaden die Menschheit. Wie sehen wir aus? Das ist doch kein Thema, aber leider die Realität ist, dass wir alle gut aussehen wollen. So, das ist auch die Realität und das müssen wir akzeptieren. Und das ist eine große Industrie. Es gibt viele Creme auf der Markt, in der Markt, die reklamieren das, die sagen das, wenn die Produkte von uns benutzen, dann werden sie sehr hell, dann bekommen die helle Haut und wenn sie uns teilnehmen, wir machen ihnen schon und so weiter. Es gibt viele Aussagen auf der Markt. So, das ist die Realität und das können wir nicht vermeiden. Aber es ist auch gesagt werden, der Hörer sollte sehr intelligent sein im Vergleich zu den Menschen, die nur sagen. So, das ist wir sind verantwortlich, wir sollten selbst entscheiden, richtig analysieren, was ist gesagt werden und diese, wie sagt man, diese Personen, die Schauspieler, eigentlich diese Personen verlangen Geld, die verdienen viel Geld, wenn sie etwas sagen über eine Produkte. So, wir sollten gut recherchieren, wir sollten nicht so blind jemandem folgen und das Gehirn oder das Vernunft richtig nutzen und dann können wir uns schützen von diesen falschen Aussagen. Ja. Klar, wunderbar. Okay, bevor Gaurav was sagt, würde ich nur sagen, das ist ja auch interessant. Also Kunal sagt, Schönheit spielt keine Rolle oder nicht eine große Rolle. Wir lieben unsere Mütter, egal wie sie aussehen, weil die Mütter kümmern sich um uns. Es gibt auch zahlreiche Menschen, vielleicht Gandhiji oder ich weiß nicht, Mother Teresa oder diese Menschen kümmern sich also um andere. Dann lieben wir diese Menschen auch. Also nicht nur wegen Schönheit, aber wegen der Seele vielleicht. Jetzt, Gaurav, bitte schon. Ja, bevor ich etwas sage, müssen wir akzeptieren, dass es ist so. Und weil wir für die Zukunft vorbereiten, haben wir auch heute gewählt, dass ich muss gegen die Meinung Kunal sprechen. Ich bin jetzt so hart, aber ja, ich will jetzt dagegen sprechen. Okay, also jetzt spreche ich für Schönheit. Und ja, wir brauchen Schönheitsideale. Und warum? Weil eine Person auf Schönheit zeigt, dass er oder sie um sich kümmert. Und wenn wir über uns nicht sorgen und wir denken nicht daran, wie wir aussehen, zeigt das auch, dass wir sind nicht vorsichtig. Wir kümmern nicht um uns. Und das zeigt, dass vielleicht wenn eine Person um sich nicht kümmern kann diese Person für ihre eigenen Freunde oder Verwandte auch nicht kümmern. Das zeigt nur ein Basis dafür, ob eine Person für ihre eigenen Verwandte oder sich kümmert oder nicht und ob diese Person Pflicht übertragen können oder nicht. Und ja, ich meine schon, ich muss sagen, dass ja heute spielt eine Rolle und was wir erstes Mal sehen, formuliert auch unsere Meinung. Und deswegen ist das gesagt, ist das gesprochen, dass wenn wir zu einem Vorstellungsgespräch gehen müssen,
dann müssen wir uns gut kümmern und wir sollen uns gut zeigen. Das bedeutet, dass wir sollen einen besten Teil von uns zeigen und wir sollen unsere besten Qualitäten herausbringen, die andere zu beeinflussen und die Stelle zu geben. Und warum sollen wir die Schönheit nur für Haut sehen? Das ist auch ein falsches Konzept. Die Schönheit ist auch innerlich. Zum Beispiel, meine Haut kann nicht weiß sein, aber meine Fähigkeiten können alles andere gewinnen. Und das soll ich promotieren. Warum soll ich das nicht zeigen? Ich zeige das in alle Vorstellungsgesprächen. Das muss ich immer machen. Schönheit ist nicht nur mit Haut, aber auch mit den Fähigkeiten. Und eine Person, zum Beispiel Rihanna, ist eine Sängerin. Vielleicht, ich weiß nicht, ob sie weiß oder schwarz ist, aber ich habe sie gehört. Und was sie gesagt hat, hat mich beeinflusst. Und ich finde das gut. Und ich kann mit ihr nicht in alle Bereiche zustimmen. Zum Beispiel, ich kann sie für Frauenprotest nicht zustimmen. Aber soll ich das erlauben, es zu beeinflussen, dass ich seine weitere Lied nicht höre? Nein. Wir sollen alles in vielleicht andere Abteilungen halten und nur was wir vorsehen, das sollen wir halten. Und für Schönheit, ich bin immer dafür, dass wir sollen eine Schönheitsideale haben. Aber sollen wir nur eine Schönheitsideale haben, geht mir gar nicht. Zum Beispiel für Technologie halte ich Stephen Hawking als mein Vorbild. Für Lied halte ich Rihanna oder Muhammad Rafi. Für Lernen halte ich APJ Abdul Kalam. Ich werde ihre Schönheit in ihrem eigenen Park und nicht nur mit Haut. Deswegen, ich bin der Meinung, dass wir alle brauchen Schönheitsideale, aber das sollen nicht mit der Haut grenzen. Das ist alles von meiner Seite. Danke für Ihre Aufmerksamkeit und Gedächtnisführung. Bitte schon, also nicht nur schönes Aussehen, aber auch die Taten, was die Menschen machen und was sie machen können. Diese Fähigkeiten sollten wir vielleicht schätzen und davon lernen. Nicht nur Aussehen sollte so wichtig sein. Einige, ja. Ja, und Ja, es Kunal. ist auch gesagt worden, dass wie sehen wir auch, dass die spielt Rolle für eine Minute oder für 2 Minuten, aber was machen wir, das ist ein Leben lang. So, was machen wir, sollte das Hauptthema sein, Kernpunkt des Lebens sein, A und O des Lebens sein. Wie sehen wir aus? Das ist doch okay, das ist auch unsere Pflicht, dass wir sollten uns fit halten, gesund halten, richtig essen, diesen Körper richtig halten. Aber was machen wir? Unsere Taten spielen doch eine große Rolle. So, nicht die Hautfarbe oder was tragen wir, ich meine die Kleidung oder Tattoo haben, unterschiedliche Sachen haben, die uns sozusagen schön machen. Nein, das geht nicht. Was machen wir? Das ist doch super wichtig. Taten sprechen lauter als die Stimme selbst. Da haben Sie recht, Kunal. Aber zuerst spricht die Aussehen, das hast du auch recht. Ja, Erste Minute spricht die Aussehen. aber nach einiger Zeit verstehen wir auch, Ja. was Nach, klar. nach 2 oder 3 Minuten spricht unsere Tat Genau, und was wir getan haben. genau, richtig. Und es gab eigentlich Millionen oder Milliarden Menschen, sie kamen und gingen zurück. Aber wir erinnern nur an einigen, vielleicht, die etwas hier richtig geleistet haben. Diese Taten Aber sind uns... Ich möchte auch hier eine Frage stellen, dass das ist richtig, das was wir gesagt haben, dass Taten spielt eine große Rolle im Vergleich zu wie wir aussehen. Aber ist das auch nicht die Heuchelei von der Menschheit, dass
wir sagen etwas anderes und machen etwas anderes. Eigentlich, wie wir so enorm Geld ausgeben an Schönheitsprodukte und so weiter, das ist auch sehr, sehr groß, enorm, super enorm. So, was denken Sie daran? Eigentlich, das hängt davon ab, wie Sie denken. Zum Beispiel, ehrlich gesagt, ich bin jetzt also fast 40 oder ich habe nie eine, also das ist nur ein Beispiel und ich sage nicht, dass das ist das perfekte Beispiel, aber ich habe bis jetzt nie eine Creme, also ich habe mich nie eingecremt. Warum nicht? Weil das zu Hause habe ich sowas nicht gesehen. Ich sah mein Vater, er hat dich auch nicht eingecremt und dann mir war das nie so wichtig geworden. Ich weiß nicht, ob vielleicht meine Freunde cremen sich ein oder nicht, das weiß ich auch nicht. Wenn ich selbst eingecremt, wenn ich mich eingecremt hätte, hätte ich auch das gewusst, was, also welche Produkte meine Freunde eigentlich, habe ich was verpasst, was ist eigentlich wichtig. Also wie wir sind, das wird eigentlich gefolgt. Ich habe sowas nicht gesehen und dann mache ich auch nicht. Ich mache Yoga, warum? Weil mein Papa Yoga macht. Das sind eigentlich die Schatz, die wir von der Familie einfach also übernehmen, akzeptieren, lernen. Und wenn wir Wert an was anderes legen, dann wird das auch automatisch von Freunden, Bekannten, Verwandten, Kindern auch dann so eigentlich. Egal wie die anderen sich verhalten, uns sollte das egal sein. Wenn wir auch sowas machen wollen, dann ist das uns wichtig. Aber wenn wir sicher sind, dass ich brauche sowas nicht, ich bin perfekt, oder wenn ich etwas lernen muss, sollte ich auch offen sein. Aber nicht alles. Was die anderen machen, muss ich nicht machen. Das ist kein Muss. Wir denken vernünftig. Wir haben auch doch Kopf. Das sollte man auch nutzen, oder? Automatisch eigentlich. Diese Markenkleidungen habe ich vielleicht auch nicht. Das brauchen wir oder nicht? Das ist eine andere Frage. Aber mir ist das nicht so wichtig. Und dann? Ja, aber ja, bei Ihnen, die Situation ist sehr, sehr klar. Die sind sehr bewusst. Aber ich wollte nur fragen, dass es gibt, die Statistik zeigt uns ganz anders. Die Statistik, genau, die Statistik sagt ganz anders. Warum haben wir so viele Einkaufshäuser? Das bedeutet. Das ist doch kein Problem, aber die Marke eigentlich, viele Menschen denken, dass wenn wir teure Produkte kaufen, dann werden wir auch, dann sehen wir sehr gut aus, und eine Seite sagen Menschen, dass nein, das geht gar nicht, das spielt auch keine Rolle, unsere Karton spielt große Rolle, aber andere Seite, wir geben viel Geld an solche Produkte aus. Eigentlich das alles, also geschieht eigentlich nicht an einem Tag. Wenn ich für etwas spreche, das bedeutet, ich schaffe die positive Atmosphäre oder negative Atmosphäre. Was Sie machen, dann Ihre Freunde, Ihre Familienmitglieder beobachten alles. Wir denken, dass, oh, wir sehen, aber die alle haben zwei Augen, die alle beobachten, die alle sehen können. Und so, was Sie machen, werden Sie auch beobachtet. Also, das, alle brauchen eigentlich das auch nicht. Alle haben so was auch nicht. Ja, Entschuldigung, mein Handy klingelte. Ja. Gut, noch jemand würde dazu was sagen? Ja, mein Handy hat gestört und ja. Ja, Freunde, das ist wirklich wunderbar. Wenn wir so über etwas diskutieren, das bedeutet, wir sagen unsere Meinungen. Und egal wie wir sind, aber wir sollten auch Klarheit haben. Bin ich dafür, bin ich dagegen? Wenn wir diese Klarheit nicht haben, wenn das eigentlich fehlt, dann sind wir verzweifelt und wir können nicht etwas auswählen. Und wenn wir nicht auswählen können, dann haben diese Schönheitsidole ihre Chance. Wenn man nicht selbst entscheiden kann, dann denkt man, okay, dann nehme ich das, was eigentlich Schauspieler sagt.
wenn wir selbst das entscheiden können, dann müssen wir sowas nicht normalerweise eigentlich. Meiner Meinung nach, ich weiß nicht, ob ich es also richtig sage, aber meiner Meinung nach, wir kaufen mehr als 90% die Produkte, ohne an diese Schönheitsidole zu denken. Ein Freund sagt und wir kaufen. Welche Produkte müssen wir kaufen? Einige Produkte nur einige. Da uns etwas fällt, da wir nicht sicher sind, dann kaufen wir nach innen. Nach innen kaufen wir nur dann. Wir kaufen so viel im Alltag. Ich kaufe nicht also bestimmte Milch, weil ein Schauspieler sagt, ich kaufe nicht eigentlich Gemüse oder etwas, weil ein Schauspieler sagt, sie kommen eigentlich nur ins Thema, wenn ich ein bisschen verwirrt bin. Also 50%, 60% entscheide ich selbst, und dann, wenn ich ein bisschen verwirrt, nur ein bisschen bin, dann sehe ich, wer ist neben mir, meine Frau, meine Kinder, meine Freunde, Verwandte, also von der Nachbarschaft. Wir bekommen schon Ideen und dann kaufen wir etwas. Ja, die sind im Thema, aber sie spielen meiner Meinung nach immer noch nicht so große Rolle. Vielleicht ist das auch so, weil ich also nicht so beeinflusst bin, und dann denke ich auch so. Aber meine Freunde kenne ich sehr gut. Oder in meinem Dorf ist es also Dörfler meistens egal, weil sie auch nicht so viel Geld haben, dass sie Idolen folgen können. Sie träumen vielleicht schon davon, aber sie folgen das nicht. Das ist Realität, meiner Meinung nach. Aber natürlich, es gibt Produkte, die wir kaufen, weil jemand uns empfohlen hat. Eine Schönheitsidole vielleicht. Vielen lieben Dank, Freunde. Ich denke, wir haben gut über das Thema auch gesprochen. Entscheiden wir oder jemand entscheidet für uns? In meisten Fällen versuchen wir mindestens oder sollten wir versuchen, dass wir entscheiden. Dann sind wir. Ansonsten, ja, das ist auch dann nicht wertvoll. Ne? Vielen lieben Dank, Freunde. Egal wie Sie entscheiden, aber das Leben ist schon, Sie sollten nicht nur an Schönheit denken, aber auch also Gutheit vielleicht, wie Kunal gesagt hat. Ja? Bis morgen. Dankeschön. Bis morgen. Tschüss. Bis morgen. Ja, tschüss.